Wir liegen nun vor der Insel Sombrero Chino, dem Chinesenhut. Wir liegen nun vor der Insel Sombrero Chino. Wir liegen nun vor der Insel Sombrero Chino. Das ist ein Traum. Ihr könnt euch das nicht vorstellen. Aber echt machen wir. Wir laufen hier auf Lavastein, weißer Sand, zutief blaues Wasser, wenn wir das jetzt selber gesehen haben. Unbeschreitig. Ewig. Richtig geile Scheiße. Das sind jetzt alles Muscheln, die in der Torsten hier rumrennen. Das ist ein Traum. Das ist ein Traum. Der Kleine hört noch nicht so wirklich auf die Miranda. Das ist ein Traum. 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 Das ist ein Traum.